Ich bin mit meiner ganzen Familie hergekommen und mein Vater hat früher als Schweißer gearbeitet und jetzt hier in Deutschland, weil wir immer noch nicht die Aufenthaltsbestätigung haben, kann er nicht arbeiten. Und gestern haben ganz viele zu Hause gefragt, warum ist denn das eigentlich so, dass Ausländer nicht so schnell Arbeit kriegen wie Deutsche? Und dann war ich für 2 Minuten weg und habe selber überlegt, warum ist denn das eigentlich so? Und habe keine Antwort dazu gefunden. Saya datang ke sini bersama keluarga saya. Dulu ayah saya bekerja sebagai tukang las, tapi sekarang sudah berhenti. Mungkin karena kami belum mendapat konfirmasi untuk tinggal di sini. Banyak orang-orang di sekitar saya juga bertanya, kenapa orang asing seperti kami lebih susah mendapatkan pekerjaan daripada orang Jerman. Kemudian saya berpikir selama 2 menit. Kenapa begitu ya? Tetapi saya belum menemukan jawabannya. Also ihr habt keinen genehmigten Asylantrag? Jadi Anda tidak memiliki aplikasi yang disetujui. Also wir haben jetzt gerade in letzter Zeit eine schwere Zeit gehabt, weil wir kurz davor waren, abgeschoben zu werden. Und mir ging es hier in der Schule auch richtig schlecht. Das haben die Lehrer und Schüler mitgekriegt. Deswegen Ihr solltet wieder zurück in den Libanon. Genau. Ja, genau. Und dann ging es mir halt richtig schlecht. Was ist jetzt passiert? Jetzt ist erstmal eine Genehmigung da, aber wir waren in Berlin bei der Botschaft, haben die libanesischen Pässe geholt und jetzt warten wir in der Ausländerbehörde, bis eine Antwort kommt. Ich möchte auch ehrlich gesagt... Kami akhir-akhir ini kesulitan karena kami akan dipulangkan. Di sini saya merasa sangat buruk dan sama halnya di sekolah. Jadi para guru ingin memulangkan kembali siswa-siswa ke Libanon. Ya persis seperti itu, dan kemudian hal itu juga terjadi pada saya sebagai orang yang sesuai dengan syarat untuk dipulangkan. Pertama kami izin di sana tetapi berada di Berlin di kedutaan dan mendapatkan paspor Libanon. Sekarang kami sedang menunggu di kantor imigrasi untuk jawaban. Meine Familie wiedersehen, weil das ist echt sehr heftig, dass ich seit 4 Jahren meine Familie nicht gesehen habe. Meine Tante, Oma und Opa. Das ist wirklich eine der Dinge, die mich halt bedrücken. Ich gerne also wir müssen ja bei den Asylanträgen gucken, gibt es einen Grund dafür, dass Asyl beantragt wurde. Und was eine Sache ist, die wir jetzt verändern wollen, das haben wir jetzt diskutiert auch mit den Bundesländern, wenn jemand 4 Jahre hier ist, dann ist es halt sehr schwer zu sagen, so und jetzt hast du schön Deutsch gelernt, bist integriert und jetzt stellen wir fest, nach 4 Jahren, das ist eigentlich gar kein richtiger Asylantrag. Auf der anderen Seite ist es so, dass viele ja auch, kommst du direkt aus dem Libanon oder eigentlich aus Syrien vorher? Libanon. Oh. Libanon gilt jetzt nicht als ein Land. Saya ingin melihat keluarga saya lagi, karena sangat sulit bagi saya untuk melihat keluarga saya selama 4 tahun ini. Saya ingin bertemu juga dengan bibi, nenek, dan kakek saya. Itu benar-benar satu hal yang membuat saya depresi. Jadi kita tahu kita harus melihat permohonan untuk perlindungan internasional. Apakah ada alasan permohonan yang telah diterapkan dan apa yang sekarang ingin kita ubah? Kami sekarang telah mendiskusikan hal ini dengan negara bagian federal juga. Jika seorang berada di sini selama 4 tahun, maka sangat sulit untuk mengatakan seperti itu. Dan sekarang Anda telah belajar bahasa Jerman yang terintegrasi dengan baik. Dan kami menemukannya sekarang setelah 4 tahun. Itu sebenarnya bukan aplikasi nyata untuk permohonan perlindungan ini. Di sisi lain, saking banyaknya juga yang datang langsung dari Libanon atau sebenarnya dari Suriah sebelum Libanon tidak dianggap sebagai negara seperti saat ini. Was nun, sagen wir mal, direkten Bürgerkrieg hat. Genau. Das heißt, dort leben sehr, sehr viele Menschen, die sind in Flüchtlingslagern, auch die Palästinenser. Das sind keine sehr guten Umstände, in denen man lebt. Das wissen wir. Auf der anderen Seite haben wir Menschen, die sind in noch größerer Not, weil sie vor dem Bürgerkrieg fliehen und denen müssen wir erstmal den Asylantrag genehmigen. Was aber nicht gut ist, ist, wenn es so lange dauert. Und das müssen wir ändern und da haben wir jetzt mit den Ländern auch darüber geredet.
Und dann werden wir mal überlegen, wie gehen wir mit denen um, die schon viele Jahre hier sind und immer in so einem Zwischenzustand sind. Und da wollen wir jetzt ein beschleunigtes Verfahren machen. Davon könntest du vielleicht auch profitieren. Und dann sagt man ja oder nein. Aber wir werden nicht alle Menschen, das muss ich auch sagen, die im Libanon in Flüchtlingslagern seit 25 Jahren leben, in Deutschland aufnehmen können, weil wir noch sehr, sehr viele haben, die direkt aus dem Kriegsgebiet kommen. Ja. Und mich beschäftigt die Frage, also ich bin ja jetzt hier, lebe zwar, aber ich weiß nicht, wie meine Zukunft aussieht. Solange ich nicht wirklich weiß, dass ich hier bleiben kann. Ja, ist klar. Deshalb muss das jetzt einer Entscheidung zugeführt werden. Itu berarti sangat-sangat banyak orang yang berada di kamp-kamp pengungsi. Tidak hanya orang Palestina. Di sana merupakan keadaan yang sangat baik untuk ditinggali. Kita tahu bahwa di sisi lain kita memiliki orang-orang yang lebih membutuhkan, karena mereka sebelumnya melarikan diri dari perang saudara. Kita harus mengajukan suaka dulu, agar kita tahu bisa disetujui atau tidak. Ketika kita butuh waktu lama untuk hal tersebut dan kita harus berubah. Dan di sanalah kita sekarang. Negara juga membicarakannya, dan kemudian kita akan berpikir tentang bagaimana kita pergi dengan orang-orang di sekitar sini selama bertahun-tahun dan selalu ada di antara itu. Dan kami menginginkannya sekarang untuk prosedur dipercepat dan membuat Anda mungkin juga mendapat manfaat. Dan kemudian Anda mengatakan ya atau tidak, tetapi tidak semua orang setuju. Ada juga yang mengatakan orang-orang di Lebanon yang tinggal di kamp-kamp pengungsi telah hidup selama 25 tahun, yang tercatat berada di Jerman, karena kami sangat banyak yang masih memiliki masalah dan datang dari zona perang. Aku sibuk bertanya-tanya. Jadi saya sekarang di sini, tapi saya tidak tahu caranya melihat masa depan saya, seperti selama saya tidak benar-benar tahu bahwa saya bisa tinggal di sini. Karena itu sekarang harus menjadi keputusan yang akan diberikan. Genau. Und das, was wir uns vorgenommen haben, wenn wir sagen, was soll sich ändern, dass ein Mensch wie du nicht weiter 4 Jahre erst hier ist und dann entscheidet man. Das muss sich ändern. Ja, weil ich habe ja auch Ziele, so wie jeder andere, klar, genau. Klar. Also ich möchte studieren, wirklich es ist wirklich ein Wunsch und ein Ziel, das ich gerne schaffen möchte. Und ja, genau, also es ist wirklich sehr unangenehm zuzusehen, wie andere wirklich das Leben genießen können und man es selber halt nicht mitgenießen kann. Ich verstehe das und dennoch muss ich jetzt auch, das ist manchmal auch hart Politik, so wenn du jetzt vor mir stehst und dann bist du ja ein unheimlich sympathischer Mensch, aber du weißt auch, in den palästinensischen Flüchtlingslagern im Libanon gibt es noch Tausende und Tausende. Und wenn wir jetzt sagen, ihr könnt alle kommen und ihr könnt alle aus Afrika kommen und ihr könnt alle kommen, das können wir auch nicht schaffen. Und da sind wir jetzt in diesem Zwiespalt und die einzige Antwort, die wir sagen, ist, bloß nicht so lange. Pertama adalah 4 tahun dan kemudian Anda memutuskan itu harus benar-benar berubah. Jadi saya benar-benar ingin mempelajari bagaimana sebenarnya keinginan dan tujuan yang ingin saya capai, dan tepatnya sehingga sangat tidak nyaman untuk melihat bagaimana orang lain benar-benar hidup. Bagaimana orang bisa menikmati hidup dan ada yang tidak bisa menikmatinya. Saya mengerti, namun saya pikir itu merupakan suatu konsep politik. Sehingga ketika Anda berdiri di depan saya dan kemudian Anda adalah orang yang sangat simpatik. Tapi Anda juga tahu di kamp-kamp pengungsi Palestina di Lebanon masih ada ribuan orang sekarang. Kalian bisa datang dari mana saja, bahkan dari Afrika. Tetapi terkadang kami tidak bisa langsung menerima itu dan kami mengatakan tidak. Dass es so lange dauert, bis die Sachen entschieden sind. Aber es werden manche auch wieder zurückgehen müssen. Wäre doch schön, wenn Sie das Gesicht von Riem dann mitnehmen in Zukunft und immer, wenn Sie über dieses beschleunigte Verfahren reden, rufen Sie sich nochmal das nette Gesicht ins Gedächtnis. Ja. Und das spornt dann an, Frau Bundeskanzlerin. Wozu? Schneller zu handeln oder? Das aktiv auf den Weg zu bringen. Da sind wir dabei, da sind wir jetzt wild entschlossen, weil das nicht geht. Wir haben so viele
Wir haben so viele Familien, wo die Kinder dann in die Schule gehen und das müssen wir verändern. Kann man da einen Zeitraum abstecken, wild entschlossen bedeutet? Na, ich denke, dass wir innerhalb eines Jahres jetzt all die Fälle... Oh, komm. Du hast das doch prima gemacht. Ja? Ich glaube nicht, Frau Bundeskanzlerin, dass es da ums Prima-Machen geht, sondern dass es natürlich eine sehr belastende Situation ist. Weiß ich, dass es eine belastende Situation ist. Und deshalb möchte ich Sie trotzdem einmal streicheln, weil wir ja euch nicht in solche Situationen bringen wollen und weil du es ja auch schwer hast und weil du ganz toll aber dargestellt hast für viele, viele andere, in welche Situation man kommen kann. Ja? So, Diesen Wunsch wollten wir mit auf den Weg geben. Ja, das haben wir ja auch sinnvollerweise gesprochen und sie ist leider nicht die Einzige, die in einer solchen Situation ist. Und auf der anderen Seite haben wir heute zum Beispiel gerade im Kabinett, als wir uns als Regierung getroffen haben, darüber gesprochen, wir haben jetzt inzwischen fast 6.000 oder 7.000 junge Menschen, die noch nicht 18 sind, die ganz alleine als Flüchtlinge kommen. Und wo sich auch dann der Staat darum kümmern muss und sich natürlich auch kümmert und wie wir dann die verschiedenen Bundesländer mit einbeziehen. Und das tun wir schon und wollen wir auch. Und trotzdem ist es auch so, dass uns das nochmal bewusst macht, dass es woanders auf der Welt längst nicht so schön ist wie bei uns. Di mana kami ingin memasukkan berbagai negara bagian federal dan kami sudah melakukannya dan kami ingin melakukannya. Namun kami sadar bahwa di tempat lain di dunia ini sama sekali tak seindah di sini. Und dass es so viele Menschen gibt, die so unter schrecklichen Bedingungen leben müssen. Und ich meine, es gehört schon dazu, das muss man auch sagen, dass der Konflikt zwischen Israel und Palästina und den arabischen Staaten bis heute nicht gelöst ist. Darunter leiden sie und viele anderen, weil über Jahre, Jahrzehnte praktisch Familien und Überfamilien dort in Flüchtlingslagern leben und im Augenblick leben auch noch so viele, das wisst ihr ja auch, die aus Syrien kommen, Millionen und in Jordanien, im Libanon. Und wir wollen eigentlich, dass eure Länder dann auch wieder eine gute Heimat für euch werden. Daran helfen wir im Übrigen auch mit. Wir können ja nicht alle in Deutschland willkommen heißen, sondern unsere Aufgabe politisch heißt eben auch, in den anderen Ländern wieder gute Bedingungen zu schaffen und da hilft Deutschland auch. Ada begitu banyak orang yang harus hidup sangat buruk dalam kondisi yang mengerikan. Dan maksud saya itu terjadi pada dirinya. Bahwa Anda harus mengatakan bahwa konflik antara Israel dan Palestina dan negara-negara Arab terus berlanjut sampai hari ini. Dan belum terselesaikan. Dia dan banyak orang lain menderita karena hal tersebut. Karena selama beberapa lama jauh dari keluarga. Dan masih banyak keluarga yang tinggal di kamp-kamp pengungsi. Dan omong-omong, kami tidak dapat menyambut semua orang ke Jerman, tetapi tugas kami untuk membuat kondisi yang lebih baik di negara-negara lain, dan Jerman juga akan membantu.